Ihr beide seid hierher gekommen, um eure Hochzeit zu feiern. Ich weiß nicht, was euch an diesem Kontinent fasziniert. Vielleicht fasziniert euch der Gedanke, dass das südliche Afrika, wie man nun annimmt, die Wiege der gesamten Menschheit ist. Ich müsste eigentlich sagen, welcome home. Bitte alle eure Augen. So, jetzt stellt euch mal vor, ihr sitzt mit euren liebsten Menschen an einem Tisch in eurem Lieblingsland, in eurer Lieblingsunterkunft. Wie fühlt sich das an? Für uns unbeschreiblich. Lasst dieses Gefühl einfach mal kurz wirken, weil das tragen wir wirklich mit uns rum, seit dem Feststand. Wir heiraten hier in Südafrika, in Kleinmond, in der Villa Chatti. Wenn man den Mann fürs Leben gefunden hat. Für mich ist es das Gefühl von angekommen sein. Wenn du in meiner Nähe bist, fühle ich mich zu Hause. Du bist mein Zuhause. Keine Worte dieser Welt können meine Gefühle für dich ausdrücken. Und meine Dankbarkeit, dich gefunden und an meiner Seite zu haben, ist grenzenlos. Jeder Tag mit dir ist ein Geschenk und ich freue mich so sehr, das restliche Leben mit dir an meiner Seite zu verbringen. Ich liebe deine offene Art, dein Lachen und deine Euphorie für meine verrückten Ideen. Du bist einzigartig, wunderhübsch und die tollste Frau der Welt. Ich kann nicht mehr warten, dich endlich meine Frau nennen zu dürfen. Deine liebevolle und fürsorgliche Art gibt mir jeden Tag das Gefühl, geliebt zu werden und zeigt mir, dass ich mich immer auf dich verlassen kann. Dass wir an einem Strang ziehen und einige Hürden bewältigen können, haben wir schon mehrfach unter Beweis gestellt. Ich bin überzeugt, dass wir jede Herausforderung gemeinsam meistern können. Ich werde dich immer unterstützen, für dich da sein, wenn du mich brauchst und dir Raum geben, wenn du ihn benötigst. Ich verspreche dir, besonders die kleinen Dinge zu schätzen, die unsere Liebe so besonders machen. Ich freue mich sehr auf unsere gemeinsame Zukunft mit vielen glücklichen Momenten als Familie, die im August einen neuen Höhepunkt erreicht. Ich könnte mir keinen besseren Papa für unser kleines Wunder vorstellen. Danke, dass es dich gibt. Ich liebe dich über alles. Every time I rise me, this feeling inside me, it's almost more than I can take. Baby, when you touch me, I can feel how much you love me. Unsere gemeinsame Zukunft wird unbeschreiblich. Und im August startet für uns ein Kapitel unseres Buches, das aus Liebe entstanden ist. Wir werden gemeinsam mit unserem Kind und unserem Tayo eine so tolle Familie sein. Ich verspreche, für dich da zu sein und dich zu unterstützen. Ich verspreche, immer in deinem Sinne zu handeln und grenzenlose Liebe. Ich warte vorne auf dich. In ewiger Liebe, dein Tobi. So in love with you, it just keeps getting better. I wanna spend the rest of my life with you by my side forever and ever. Every little thing that you do, baby, I'm amazed by you. Das Leben hat euch beide zusammengeführt. Bei euch fing es vor 8 Jahren an. Nach 2 Jahren seid ihr dann zusammengezogen. Dazu kam dann euer geliebter Hund, der kleine lebendige Löwe, den ihr Tayo getauft habt, was so viel heißt wie geboren
glücklich zu sein. Bezieht sich nicht nur auf den Hund, sondern eigentlich im Kern auch auf euch. Es passt einfach. Euer Haus wurde im letzten Jahr fertig und jetzt meldet sich im August Nachwuchs. Oh, it feels like the first time and every time. I wanna spend the whole night in your arms and I know, I don't know how you do what you do. I'm so in love with you, it just keeps me getting better. I wanna spend the rest of my life with you by my side. Die Abenteuer geschehen nicht nur in den großen, gewaltigen Erlebnissen, sondern eure Abenteuer fangen schon im Kleinen an, wo ihr anfangt, miteinander zu sprechen. Die Liebe ist wie das Leben selbst. Kein bequemer und ruhiger Zustand, sondern ein großes Abenteuer. Ehe ist nie ein letztes, sondern Gelegenheit zum Reifwerden. Im Auf und im Ab, in den guten und in den schlechten Tagen. Die Liebe trägt und hebt auf, wo es dem anderen einmal nicht so gut geht. Noch vor circa einem Jahr hätte ich mir nicht in den kühnsten Träumen vorstellen können, hier eine Hochzeit in Afrika zu erleben. Aber was macht man nicht für seine Liebsten? In den letzten Wochen habe ich mir öfters vorgestellt, wie es so sein wird, die eigene Tochter zur Trauung zu führen. Es war ein wunderbares Gefühl. Wir wünschen euch eine harmonische und liebevolle Ehe und viele glückliche und sonnige Stunden auf eurem gemeinsamen Lebensweg. Bleibt gesund. Wir wünschen euch, dass ihr nie aufhört, miteinander zu träumen, die Zweisamkeit zu genießen, einander zu vertrauen, füreinander da zu sein und einander von Herzen zu lieben. Für die Zukunft wünschen wir euch, jeden gemeinsamen Tag zu schätzen, euch gegenseitig immer ein Ruhepol zu sein, auch über Dinge hinwegsehen zu können und nie im Streit einzuschlafen. I promise myself, always and forever, through the good and the bad, for worse and for better, I wanna be with you for the rest of my days. I promise I'll love you forever and ever and always. Dass ihr nie aufhört, miteinander zu lachen und trotz der vielen Arbeit und Pflichten nicht vergesst, euer Leben mit euren Freunden und eurer Familie zu genießen. This day on, I will be everything that you need and I won't let anyone or anything come between you and me. This love we got is deeper than oceans. My heart is yours and you know this. Follow you where you going, 'cause that's where my home is. Just one look into your eyes and I knew I was gonna spend my life with you. I promise you're yours, always and forever, through the good and the bad, for worse and for better. I wanna be with you for the rest of my days. I promise I'll love you forever and ever and always. Don't let me go. Hold me close, don't let me go. Hold me close, don't let me go. Hold me close, don't let me go. A promise in yours, always and forever, through the good and the bad, for worse or for better. Of my days, I promise I'll love you forever and ever and always. I wanna be with you for the rest. Es ist ein großes Geheimnis. Man kann nicht sagen, was die beiden so zueinander zieht. Vielleicht ein Blick, eine Bewegung, eine Bemerkung, ein Lachen. Der Dalai Lama hat einmal gesagt, es gibt nur zwei Tage, an denen man so gar nichts tun kann. Der eine heißt gestern und der andere heißt morgen. Also ist heute der richtige Tag, um zu lieben, zu glauben, zu handeln und vor allem zu leben. Ihr
habt euch ja ausgesucht, in Südafrika zu feiern und ganz viele Liebsten daheim gelassen. Und damit vielleicht heute noch ein paar Tränchen kullern, haben wir gemeinsam euch ein Geschenk bereitet und hoffen, dass ihr daran euer Leben lang viel Freude haben werdet und immer wieder das Geschenk beiseite nehmt und es euch mal anschaut. Und dass ihr in Tayo daheim gelassen habt, ist euch mit Sicherheit auch nicht leicht gefallen. Vor einem Jahr sagtet, wir wollen nächstes Jahr in Südafrika, unserem Traumland, heiraten und wir nehmen euch mit, konnte ich es nicht glauben, dass ihr das wirklich umsetzt. Aber nach monatelanger Planung habt ihr es wirklich geschafft und steht jetzt hier vor mir in diesem traumhaften Ambiente. Ihr seht toll zusammen aus. Vanessa, da uns bewusst ist, dass wir dich in sehr gute Hände übergeben, fällt es uns auch nicht schwer zu akzeptieren, dass unser kleines süßes Mädchen erwachsen geworden ist und bald ihre eigene Familie gründen wird. Lieber Tobi, in dir sehen wir nicht nur den Ehemann unserer lieben Vanessa, sondern auch ein weiteres liebgewonnenes Mitglied unserer Familie. In unserem Heim und in unserem Herzen werden für dich ein Leben lang die Türen offen stehen. Ich wünsche euch von ganzem Herzen, dass ihr immer einander achtet, eure Liebe immer größer wird, all eure Wünsche und Träume in Erfüllung gehen und dass ihr immer fest zusammenhaltet und glücklich seid. Wir haben euch sehr lieb. Ja, wie soll man eigentlich zum Ausdruck bringen, was hier passiert? Also man hat förmlich ein Kopfkino, man hat eine Achterbahn, die an Gefühlen überhaupt kaum zu fassen sind. Es fehlen dann fast die Worte. Ich kann mich noch erinnern, als Tobi die Vanessa vorgestellt hat das erste Mal und aus Schwiegervaters Sicht Liebe auf den ersten Blick sozusagen. Wir freuen uns riesig, dass wir euch haben. Was hat mir die Kahn jetzt da für einen Schuhabdruck hinterlassen mit dieser Rede? Eigentlich wiederholt sich das auch, was die Kahn eben so wunderschön vorgetragen hat, dass wir das alles im Traum eigentlich überhaupt nicht uns hätten vorstellen können, dass wir mal in Südafrika stehen und schon gar nicht ich als Vielflieger. Ja, euch beiden gilt einfach ein herzlicher Dank für eure Zukunft. Alles, alles Liebe, alles, alles Gute. Wir haben euch natürlich auch lieb und wir sind so stolz, Vanessa als Schwiegertochter zu haben. Das Beste, was uns passieren konnte, dass wir dich in unserer Familie haben. Und dich, Tobi, sowieso auch als Sohn. Sing it with me. Sing it with me. And we'll go howling at the moon. It's no use living if you're already dead. It's not worth saying if it's already said. Even if it all goes over your head. Believe it if you want to. So keep your eyes on the road and your head in the stars. Follow it down the rabbit hole. Just a little while longer. You can change anything if you want to. Sing it like ooh, if you want to. Sing it like ooh. Wir sind unendlich dankbar, dass wir heute hier so sitzen können. Die Rede wurde vor der Reise geschrieben und da stand schon drin die Strapazen. Und ich glaube, alle, die mit uns gereist sind, wissen, was wir jetzt damit meinen. Vielleicht haben wir es vorhergesehen. Vielen Dank dafür, dass ihr heute hier seid, dass ihr die Strapazen wirklich auf euch genommen habt, um gemeinsam das hier alles mit uns in Südafrika zu erleben und unsere Hochzeit zu feiern. Sing it with me. Sing it with me. And we'll go howling at the moon. It's no use living if you're already dead. It's not worth saying if it's already said. Even if it all goes over your head. Believe it if you want to. So keep your eyes on the road and your head in the stars. Follow it down the rabbit hole just a little while longer. You can change anything. If you want to, sing it like ooh,
run down street lights be your stars. Let them know who we are. Let them shine for you.